Berlin Celebrates IFA. Erleben Sie die Trendshow am Puder mit neuster Technik und spannender Innovation direkt auf dem Breitscheidplatz. Dazu aktuelle IFA-News und ein buntes Bühnenprogramm mit vielen regionalen und nationalen Stars. Berlin Celebrates IFA vom 05. bis zum 10.09.2014 direkt auf dem Breitscheidplatz. Untertitelung des ZDF für funk, 2017